Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda Oracle of Ages. Ich weiß nicht, warum das in der letzten Folge meine Stimme so leise war. Ich glaube, ich habe das Mikrofon ein bisschen komisch gehabt. Auf jeden Fall mal sollte es besser sein. Und wir können endlich den Schatz holen. Und Mauszeiger, hoffentlich habe ich den immer noch ausgestellt. So. Holen wir das Ding da. Und das geht kaputt, warum auch immer. Aber wir können da Schlüssel. Okay, wir haben einen Schlüssel. Aber wir brauchen noch mehr. Das heißt, wir sollten alles abschauen. Das heißt, wir gehen jetzt am besten nochmal rauf. Wenn ich noch wisst, wie ich dort hinkomme. Und dann das ganze Zeug abschauen. Wieso kommt man überhaupt dort hinten? Das ist komisch, das ist sehr merkwürdig. Und wohin kommen wir? Wow. Aber ab. Okay, ich glaube, von da sollten wir doch da durch, wir nicht. Wo kommen wir da hin? Wir kommen da hin. Da kommen wir nirgends hin, außer wir kommen da runter. Wo kommen wir an, wenn wir da runter gehen? Wir kommen da an. Wohin geht das da? Das ist der Weg, wo wir vorne gegangen sind. Okay. Ich würde gerne alles Wasser abschauen. Aber ich weiß nicht, wie man dort hinkommt. Dabei ist das, wenn ich das letzte Mal aufgenommen habe, nur ein paar Sekunden her. Das ist auch ein bisschen, naja, peinlich. Warte, lass mich kurz nachdenken. Wo sind wir hergekommen? Ich glaube, wir sind... Wo? Ich glaube, wir sind von da gekommen. Ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, wir sind von da gekommen. Also eigentlich von oben, aber wir kommen ja nur da. Also ich glaube, irgendwie da rauf, glaube ich. Das hätte ich auch schwimmen können. Okay, das ist schon mal nicht so vielversprechend. Schnell vorbeischwimmen, schnell vorbeischwimmen. Dankeschön. Okay, ich tausche mit dir Platz, was auch immer mir das gebracht hat, aber wir weichen jetzt den einmal aus. Wie kann man echt da rauf? Geht's da einen noch weiter? Das sind alles Fragen, die mich bewegen. Du stirbst mal, du. Okay. Da muss ich die besiegen, das ist awesome. Das hasse ich ziemlich, wenn man halt das schon, ja. Habe ich übrigens schon gesagt, dass mein Orientierungssinn nicht der beste ist? Ich glaube, ich habe es vielleicht erwähnt. Ich sollte einmal, wenn es so wichtige Orte sind, auf der Karte schauen, wo das die sind. Okay, wir kommen jetzt da. Aua, okay. Also, Nummer uno, merken, wie wir zum Boss kommen. Nein, ich will nicht an Anfang. Ich will nicht an Anfang. Dankeschön. Wir kommen zum Boss so. Wir haben aber den Bossschlüssel noch nicht. Das ist, aber wir wissen schon mal, wie wir zum Boss kommen. Und wir wissen, dass wir volle Leben haben beim Boss. Gut, wie auch immer wir dort runtergumpen können. Das ist mir auch ein bisschen das Rätsel. Ich will mal noch wissen, was... Ja. Ja, so. Was der uns zu sagen hat. Juhu. Was? Okay, man kann unter Wasser keine Kerne einsetzen. Das habe ich auch nicht gewusst. Wir kommen da zum anderen Boss. Ihr schlägt jetzt wahrscheinlich selber gegen den Kopf und denkt, oh, der Idiot, was macht er wieder? Ja, ungefähr so ähnlich geht's mir auch. Moment. Ich glaube, ich weiß, also eins auf, eins über, nein, eins ab, eins über, ein eins auf. Wir brauchen irgendeine Stege. Und wir brauchen nicht den Anfang von dem Level. Okay. Dann nehmen wir das Schwert ausrüsten, noch für den Fall der Fälle. Okay, wir sind jetzt da. Da kommen wir mal sogar da wieder rauf. Ich weiß einfach nicht, ob das was bringt. Also so sicher schon mal nicht, aber so. Okay. Hilft uns das? Nein, da sind wir wieder beim Boss-Ding. Jetzt haben wir dann sicher alle Wege durch. Außer der, den wir brauchen. Okay, irgendwo da. Ist echt da oben gewesen? Ah, aber da. Vielleicht da oben. Irgendwie nicht so. He? Und die kann ich natürlich nicht verschieben. Super. Hau ab, hau ab, hau ab, hau ab. Wo bin ich da wieder gelandet? Ich weiß doch nicht, wo ich hin muss. Es ist alles so verwirrend. Okay, wo bin ich jetzt da wieder? Ich glaube, das sind wir vorne schon gewesen. Und das ist der falsche. Aua. Ort. Ich würde eigentlich fast sagen, ich spule mal das Ganze vor, bis ich den verdammten Schalter gefunden habe. Okay, ich hab's irgendwie geschafft. Also, ja, bäh. Auf jeden sind wir jetzt an einem Ort, wo ein Schatz ist, wo hoffentlich noch ein Schlüssel ist. Und der hole ich mir jetzt. So, da. Bevor wir das Wasser ablösen. Nochmal ein Schlüssel. Awesome! Jetzt fehlt uns nur noch einmal Bossschlüssel und einmal Schlüssel und die sind alle da oben. Vielleicht kommen wir sogar an. Dann schaue ich wieder zuerst, bevor... Oder? Ah nein, wir brauchen... Okay, warte mal. Zuerst mal du kaputt und dann da oben. Aua. Das finde ich... Ah, hau ab. Tote Schädel sind nicht erlaubt. Okay, das ist sicher der Bossschlüssel. Was ist denn das für das Schlüsselding, wo dort innen noch ist? Vor allem haben wir da unten nochmal einen. Hau ab. Ah ja, was ich auch festgestellt habe. Boomerang, nichts funktionieren unter Wasser. Schlecht für mich. Okay, komm an mit dem Schlüssel. Hau ab. Okay, was könnte ich da sein, wo man ankommt mit einem Schlüssel? Da würde ich jetzt zuerst gerne wissen, bevor ich dort runtergehe und alles nochmal umändere. Weil wenn das auch ein Schlüssel ist, dann... Nein, das ist klar gewesen, dass das ein Gacha-Kern ist, weil... Der war ja... Wäre ich behindert, wenn man einen Schlüssel braucht, zum Schlüssel kommen, wo man dann in den nächsten Raum geht, wo ein Schlüssel ist. Ja. Auf jeden Fall, wir sind da. Das ist genau der Ort, wo wir hin wollen. Einmal Wasser ablu, bitteschön. Ich frage mich, ob ich das zweimal muss machen. Du lässt Wasser hinausströmen. Nein, da geht noch einmal, okay. In dem Fall. Tot, tot, tot. Weißt du, dass man den Wal mit Dings kann steuern, mit Knöpfen? Das ist auch ein bisschen fragwürdig, oder nicht? Greenpeace hat sicher was dagegen. Stirb. Und du stirbst auch. Und du stirbst auch. Hey, da geht ja wie am Schnürli plötzlich. Kaum haben wir einmal etwas vorgespult, geht alles wie am Schnürli. Das ist ja wieder mal typisch. Okay, gehen wir da ab. Und ich wüsste gern, wo wir da sind. Wir sind da, okay. Das dort rauf kommen wir auch wieder. Du gibst uns nochmal ein bisschen Herzli. Wow. Und da haben wir schon. Okay, das ist kein Problem. Alles ist gut, alles ist gut. Wo müssen wir hin? Ups, jetzt bin ich ans Mikro gekommen. Da. Jetzt können wir uns den letzten Schlüssel holen. Den... Da, so. Ah, Wasserbiest. Und so, und so. Okay, und... Einmal das Ding da. Dankeschön. Einmal kleiner Schlüssel. Danke. Jetzt haben wir zwei kleine Schlüssel. Können zum Boss gehen. Das werden wir wahrscheinlich nicht in dieser Folge schaffen. Vielleicht schon. Ich würde auf jeden Fall nochmal vorspulen, denke ich mal. Ja, ich glaube, das ist eine gute Idee. Weil bis ich wieder da oben bin, könnte es eine Weile dauern. Also, wir sehen uns jetzt nachher wieder. Also, ich weiß nicht, wie das ich es geschafft habe. Aber ich habe auf Anhieb den richtigen Weg gefunden. Das ist ja schon mal... Ah, hau ab. What? Ich hab keinen Schaden genommen. Was zum... Was zum... Ja... Hä? Ihr habt doch gesehen, wie ich... Hä? Okay, ich bin verwirrt. Kommen wir mal kurz. Ist der wegen dem Ring? Ich glaub, wir haben einen Ring haben, der uns vor dem beschützt. Wow. Gerade mal kurz schauen. Kraftring Level 1. Nein. Okay, ich bin relativ verwirrt. Warum auch immer wir keinen Schaden bekommen. Ah! Da fing, ah, genau, das Ding macht nicht, dass man kein, das, ja, das macht nicht Schaden, sondern man kann das Schwert für das Weile nicht mehr ziehen. Ah! Jetzt der Hammer, hä? Okay, ich würde sagen, holen wir mal den Boss Key, ohne zu viel Schaden zu bekommen. Und nachher gehen wir noch einmal, machen wir das zuerst. Wir machen das, glaub ich, zuerst. Nein, Herz! Fuck. Okay, wir tun zuerst einmal Wasser in unseren Jabu Jabu füllen. Denn du wirst Wasser hineinströmen. Dann gehen wir den Key holen. Und dann sage ich bis zur nächsten Folge. Dann gehe ich nämlich mal vor den Bossraum. Und wir haben das nächste Mal grad als allererstes den Boss. Das wär geil. Okay. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal und tschüss.